abfahren Wir sind um 6 Uhr abgefahren. Sie sind gestern Abend abgefahren. Er ist nach Paris abgefahren. eintreffen Ich bin gerade eingetroffen. Sie sind rechtzeitig eingetroffen. Er ist spät eingetroffen. reisen Ich bin nach Spanien gereist. Sie sind um die Welt gereist. Er ist viel gereist in seinem Leben. Er ist viel gereist in seinem Leben. Zurückkommen Ich bin gestern Abend zurückgekommen. Ich bin gestern Abend zurückgekommen. Sie sind pünktlich zurückgekommen. Sie sind pünktlich zurückgekommen. Er ist früher zurückgekommen als erwartet. Er ist früher zurückgekommen als erwartet. aufwachen Ich bin heute morgen um 6 Uhr aufgewacht. Ich bin heute morgen um 6 Uhr aufgewacht. Sie sind früh aufgewacht um den Sonnenaufgang zu sehen. Sie sind früh aufgewacht um den Sonnenaufgang zu sehen. Er ist spät aufgewacht und deshalb zu spät zur Arbeit gekommen. Er ist spät aufgewacht und deshalb zu spät zur Arbeit gekommen. Ausgehen Ich bin gestern Abend mit Freunden ausgegangen. Sie sind oft ausgegangen, als sie jünger waren. Er ist gestern nicht ausgegangen, weil er zu müde war. Er ist gestern nicht ausgegangen, weil er zu müde war. Schwimmen Ich bin gestern im Meer geschwommen. Ich bin gestern im Meer geschwommen. Sie sind oft im See geschwommen, als sie noch Kinder waren. Sie sind oft im See geschwommen, als sie noch Kinder waren. Er ist im Schwimmbad geschwommen. Er ist im Schwimmbad geschwommen. Umziehen Umziehen Ich bin letztes Jahr in eine neue Wohnung umgezogen. Ich bin letztes Jahr in eine neue Wohnung umgezogen. Sie sind oft umgezogen, weil sie immer auf Reisen waren. Sie sind oft umgezogen, weil sie immer auf Reisen waren. Er ist in ein anderes Land umgezogen. Er ist in ein anderes Land umgezogen. Verreisen Ich bin letzten Sommer nach Spanien verreist. Ich bin letzten Sommer nach Spanien verreist. Sie sind oft verreist, um neue Kulturen kennen zu lernen. Sie sind oft verreist, um neue Kulturen kennen zu lernen. Er ist allein verreist. Zurückkehren Ich bin nach einer Woche wieder zurückgekehrt. Sie sind nach dem Urlaub zurückgekehrt. Fliegen Ich bin schon oft nach Amerika geflogen. Ich bin schon oft nach Amerika geflogen. Sie sind im Privatjet geflogen. Er ist in seinem Leben noch nie geflogen. Er ist in seinem Leben noch nie geflogen. Folgen Ich bin ihm in den Park gefolgt. Sie sind dem Plan gefolgt. Sie sind dem Plan gefolgt. Er ist dem Ratschlag seines Vaters gefolgt. Bleiben Wir sind drei Tage in Paris geblieben. Wir sind drei Tage in Paris geblieben. Sie sind zu Hause geblieben, weil sie krank waren. Ich bin im Hotel geblieben und habe einen Film geschaut. Fließen Fließen Der Fluss ist durch das Tal geflossen. Das Blut ist aus der Wunde geflossen. Das Blut ist aus der Wunde geflossen. Der Wein ist in das Glas geflossen. Schmelzen Das Eis ist in der Sonne geschmolzen. Die Schokolade ist auf dem Herd geschmolzen. Die Schokolade ist auf dem Herd geschmolzen. Die Kerzen sind auf dem Kuchen geschmolzen. kommen Ich bin gestern spät nach Hause gekommen. Ich bin gestern spät nach Hause gekommen. Die Idee für das Projekt ist mir beim Spaziergang gekommen. Meine Schwester ist vorhin aus Berlin angekommen. gehen Ich bin gestern zum Supermarkt gegangen. Mein Bruder ist gestern zu Fuß zur Arbeit gegangen. Wir sind im Urlaub viel spazieren gegangen. Wir sind im Urlaub viel spazieren gegangen. steigen Die Preise für Immobilien sind in den letzten Jahren gestiegen. Der Bergsteiger ist auf den Gipfel gestiegen. Der Bergsteiger ist auf den Gipfel gestiegen. Der Rauch ist aus dem Schornstein gestiegen. Entstehen Entstehen Aus der Idee ist ein erfolgreiches Unternehmen entstanden. Die Schwierigkeiten sind auf mangelnde Kommunikation zurückzuführen, die entstanden ist. Eine neue Kunstform ist im 20. Jahrhundert entstanden. Gelingen Gelingen Es ist mir endlich gelungen, das Rätsel zu lösen. Der Plan ist vollständig gelungen. Der Plan ist vollständig gelungen. Das Experiment ist vollständig gelungen. Das Experiment ist vollständig gelungen. Das Projekt ist aufgrund mangelnder Finanzierung gescheitert. Mein Versuch, Deutsch zu lernen, ist gescheitert. Mein Versuch, Deutsch zu lernen, ist gescheitert. Der Politiker ist an seinem Versprechen gescheitert, die Arbeitslosigkeit zu reduzieren. Verblühen Die Blumen sind verblüht. Verblühen Die Blumen sind verblüht. Der Strauch ist im Herbst verblüht. Der Strauch ist im Herbst verblüht. Die Hoffnungen sind schnell verblüht. Erbleichen Erbleichen Sie ist vor Schreck erbleicht. Sie ist vor Schreck erbleicht. Sein Gesicht ist erbleicht, als er die schlechten Nachrichten gehört hat. Der Himmel ist erbleicht, als er die schlechten Nachrichten gehört hat. Der Himmel ist erbleicht, als der Sturm aufzog. Der Himmel ist erbleicht, als der Sturm aufzog. Aufwachsen Ich bin in einer kleinen Stadt aufgewachsen. Die Kinder sind schnell aufgewachsen. Geschehen Ein schrecklicher Unfall ist gestern geschehen. Viele Veränderungen sind in den letzten Jahren geschehen. Viele Veränderungen sind in den letzten Jahren geschehen. sterben Mein Großvater ist vor zwei Jahren gestorben. Viele Menschen sind bei dem Unfall gestorben. Viele Menschen sind bei dem Unfall gestorben. Die Blume ist gestorben, weil ich sie vergessen habe zu gießen. fallen Das Buch ist mir aus der Hand gefallen. Das Buch ist mir aus der Hand gefallen. Die Blätter sind im Herbst von den Bäumen gefallen. Er ist gestern auf der Treppe gefallen. Er ist gestern auf der Treppe gefallen. Wachsen Wachsen Die Pflanzen sind gut gewachsen. Mein Bruder ist viel gewachsen in den letzten Jahren. Mein Bruder ist viel gewachsen in den letzten Jahren. Die Bevölkerung der Stadt ist in den letzten Jahren stark gewachsen. schrumpfen Die Bevölkerung der Stadt ist in den letzten Jahren stark gewachsen. schrumpfen Der Pullover ist in der Wäsche geschrumpft. Der Pullover ist in der Wäsche geschrumpft. Die Bevölkerung des Dorfes ist in den letzten Jahren stark geschrumpft. Die Wirtschaft des Landes ist im letzten Jahr geschrumpft. Die Wirtschaft des Landes ist im letzten Jahr geschrumpft. Wir sind gestern Abend in Berlin angekommen. Der Flug ist pünktlich in New York angekommen. Die Postkarte ist noch nicht angekommen. verschwinden verschwinden Der Schmuck ist verschwunden. Der Schmuck ist verschwunden. Der Dieb ist spurlos verschwunden. Die Wolken sind allmählich verschwunden und der Himmel ist wieder blau. Einschlafen Ich bin gestern Abend fast beim Lesen eingeschlafen. Ich bin gestern Abend fast beim Lesen eingeschlafen. Das Baby ist im Kinderwagen eingeschlafen. Das Baby ist im Kinderwagen eingeschlafen. passieren Was ist gestern Abend passiert? Was ist gestern Abend passiert? Der Unfall ist auf der Autobahn passiert. Liebe, danke. Ich bin gestern Abend. Sie wünschen einen schönen Aufmerksamkeit. Es wurde immer seit 20er Jahren überschrippet in Berlin. Ich bin gestern Abend. Vielen Dank.